Tankwart Jörg Jepsen auf dem Weg zu seinem Laster. Ein Spezialfahrzeug, eine Sonderanfertigung. Sein erster Job heute Morgen, ein Airbus A321 aus Bahrain. Ja, jetzt fahren wir mal die Gulf Air tanken. Position ist nicht so schön, ist ein bisschen eng alles dort. Jetzt müssen wir mal gucken, ob wir die rechts oder links betanken können. Ohne Jörg Jepsen und seine 75 Kollegen würde am Flughafen alles stillstehen. Könnte niemand in den Urlaub fliegen. Von der Ausbildung her bin ich Fahrlehrer, habe das dann nicht mehr gemacht. Bin eine Weile Straßentankwagen gefahren und dann hat jemand gewechselt zum Flughafen, zur FFS. Und da hat sich der Kontakt ergeben und nach der Bewerbung wurde ich genommen. Seitdem sorgt er für das Wichtigste im Flieger, das Kerosin. Es ist jetzt das 23. Jahr und dann hoffe ich mal, dass es noch eine Weile geht, dass man das Berufsleben hier beenden kann. Jörg Jepsen und seine Kollegen betanken jeden Tag 350 Flugzeuge, vom Privatjet bis zum größten Langstreckenflieger. Der A321 nach Bahrain. Jörg Jepsen sucht den Tankdeckel. Mal schauen, nein, sieht nicht so gut aus. Weil hier kein Tankanschluss ist, müssen wir rechts hin. Da, wo alle arbeiten. Das gefällt ihm jetzt gar nicht. Tanken zwischen Caterer, Gepäckverlader und Technikern. Ganz schlecht, sagt Jörg Jepsen. Er arbeitet am liebsten allein, so dass keiner über seine Schläuche fährt. Jeder Funke kann zur Katastrophe führen. Handys sind beim Tanken verboten. Die Sicherheitsvorschriften sind streng und zahlreich. Zuerst wird das Erdungskabel angeschlossen. Damit beim Tanken keine Funken fliegen, wegen der Aufladung. Das Kerosin kommt durch eine unterirdische Pipeline. Die meisten Parkpositionen an den Terminals haben Tankanschlüsse im Boden. Die Piloten haben 13 Tonnen Kerosin bestellt. Das sind ungefähr 16.000 Liter. Oder anders gesagt, 92 Badewannen voll. Die Tanks sind in den Tragflächen. Mit viel Druck fließt das Kerosin hinein. 10 Liter pro Sekunde. Es ist eher noch wenig, das geht noch viel besser. So um die 2.500 Liter in der Minute. Das sind umgerechnet 14 volle Badewannen pro Minute. Für Ohnmachtsanfälle gibt's diesen Schalter. Ja, das ist der Totmannschalter. Da haben wir auch eine Totmannleuchte. Und irgendwann fängt sie an zu blinken, dann muss man den lösen und nochmal drauf drücken. Macht man das nicht, wird die Betankung unterbrochen. Ja, falls der Tankwart, verkrampft, irgendwas hat gesundheitlich und eben nicht mehr lösen kann, dass die Betankung eben nicht bis ins Unendliche weitergeht und dann unterbrochen wird. Als Sicherheitseinrichtung einfach. Vorschrift ist auch die Qualitätskontrolle des Kerosins. Und jetzt müssen wir den chemischen Test machen, ob dort kein gelöstes Wasser drin ist. Hier ist ein Wasserdetektor. Wasser im Kerosin schadet den Triebwerken. Die könnten dadurch im Flug ausfallen. So, Spritze muss voll sein, 5 Milliliter, keine Verfärbung. Wenn es gelb bleibt, ist kein gelöstes Wasser drin. Wenn sich die Kapsel verfärbt, grünlich oder bläulich, Test wiederholen. Wenn es weiterhin der Fall ist, Betankung abbrechen. Wasser möchten Sie im Flieger nicht haben, kann einfrieren. Also Kerosin soll rein sein, ohne Wasser, ohne Schmutz. Deswegen werden die Tests gemacht. Mehr als 10 Millionen Liter Kerosin verbraucht der Flughafen jeden Tag. Wie kommt so viel Sprit nach Frankfurt? Tankschiffe kommen regelmäßig von Holland zum Kerosinhafen nach Kelsterbach. Rohrleitungen transportieren den Treibstoff zum 4 Kilometer entfernten Flughafen. Doch das meiste Kerosin erreicht den Airport per Pipeline zwischen Rotterdam und Frankfurt. Am Flughafen verbinden Rohrleitungen unter der Erde das Tanklager mit den mehr als 100 Parkpositionen an den Terminals. Die bestellten 13 Tonnen Kerosin sind nach 15 Minuten im Flieger. Die Tanks werden nach 6 Stunden Flug wieder leer sein. Bahrain ist 4.500 Kilometer entfernt. Wie an Autotankstellen wird pro Liter abgerechnet. Im Durchschnitt kostet 1 Liter Kerosin ca. 1 Euro. Die riesigen Mengen Sprit, die er jeden Tag verteilt, machen ihn nachdenklich. Das
dass das für die Umwelt nicht gut ist, ist klar. Und es muss bestimmt auch irgendwo reduziert werden oder kann reduziert werden. Aber Fliegen ist immer noch eine gute Art und Weise, schnell wohin zu kommen mit vielen Leuten in einem Gerät. Immer mehr Fluggesellschaften fliegen mit Ökosprit, Biokraftstoffe aus Abfallfetten oder Algen. Bis 2050 soll der Anteil an klimafreundlichem Flugzeugsprit auf 85% erhöht werden. Das fordert die Politik weltweit. Egal mit was, betankt werden müssen Flugzeuge und ohne Jörg Jepsen und seine Kollegen läuft hier sowieso gar nichts.